Viele unserer Lieblingsstars sind auch echte Tattoo-Fans. Kein Wunder also, dass es hier bereits zu der ein oder anderen peinlichen Tattoo-Panne kam. Wir werfen mit euch einen Blick auf die Körperbemalungen der Promis, die ordentlich in die Hose gingen. So ist es auch bei Schauspielerin Eva Longoria. Ihre Haut schmücken direkt zwei Liebesbeweise in Tattoo-Form. Nur dummerweise ist ihre Ehe zum NBA-Spieler Tony Parker längst nicht mehr aktuell. Trotzdem, das Hochzeitsdatum trägt sie nach wie vor in römischen Ziffern auf ihrem Handgelenk. Und auch seine Rückennummer als Tattoo im Nacken wird sie wohl ewig an ihren Verflossenen erinnern. Weiter geht's mit Superstar Christina Aguilera. Auch die Sängerin trägt einen Liebesbeweis unter ihrer Haut. Für ihren Ex Jordan Bradman ließ sie sich die Initialen JB stechen. Und zwar auf Hebräisch. Doch das war offenbar nicht die Stärke des Tätowierers, der statt einem J und einem B die Zahl 12 auf ihren Körper malte. Doch das dürfte der Fighter-Interpretin im Nachhinein mehr als recht gewesen sein. Süß gemeint war sicher auch das Tattoo, das sich Kelly Osbourne für ihre Mama Sharon machen ließ. Zwischen zwei Engelsflügeln tätowierte sie sich den Schriftzug Je vous Sam La Maman auf den Rücken. Hätte sie das mal lieber in ihrer Muttersprache gemacht oder alternativ im Französischunterricht besser aufgepasst. Denn dieser Satz bedeutet leider nicht, wie Kelly dachte, ich liebe dich, Mutter, sondern heißt übersetzt, ich liebe sie, meine Mama. Ziemlich ärgerlich, oder? Auch Popsternchen Britney Spears kann sich von einem Tattoo-Unglück nicht freisprechen. Wie bei ihrer Gesangskollegin Christina Aguilera machte hier die hebräische Schrift Probleme. In ihrem Nacken sollten demnach eigentlich neue Ära stehen. Doch tatsächlich bedeutet ihr Tattoo rein gar nichts. Echt dumm gelaufen. Mangelnde Sprachkenntnisse sind auch der Grund für den Tattoo-Fail von Superstar Rihanna. Sie liebt offenbar das wohlklingende Französisch und so sollte ein Tattoo mit der Bedeutung rebellische Blume her. Leicht übersetzt mit Rebelle Fleur, dachte zumindest Riri. Doch dummerweise steht das Adjektiv im Französischen immer hinter dem Nomen, sodass es eigentlich Fleur Rebelle heißen müsste. Wie ärgerlich! Einen peinlichen Grammatikfehler präsentiert uns jetzt ein deutscher Promi. Claudia Effenberg ließ sich aus Liebe zu ihrem Mann Stefan damals ein ganz besonderes Andenken stechen. Doch vor ihrem Gang zum Tattoo-Studio hätte die Spielerfrau lieber nochmal Englisch pauken sollen. Statt Real Love Never Die müsste hier nämlich eigentlich Real Love Never Dies stehen. Wer jetzt denkt, dass diese Fehltritte in Sachen Körperbemalung typisch Frau sind, irrt sich. Denn auch Fußballstar David Beckham trägt auf seinem linken Unterarm einen dicken Patzer. Für seine Frau Victoria Beckham wollte er sich in Hindi ihren Vornamen stechen lassen. Doch hier hat sich offenbar ein H eingeschlichen, sodass seine Frau vor dem C von Victoria fälschlicherweise auch noch ein H stehen hat. Aber wie sagt man so schön, die Geste zählt. Oder was denkt ihr über die prominenten Tattoo-Pannen?